Hallo. Wir sind's, Piranhas. Man kann ja noch nicht fröhlich, aber es passt, ne? Oder? Ja? Wenn wir schaffen, zum 21.12. diese Sendung auszustrahlen, es kann ja auch sein, dass das nicht klappt, ne? Hoffentlich habt ihr schöne Weihnachten dann. Wegen Gründe, genau, richtig. Hoffentlich habt ihr dann schöne Weihnachten, wenn ihr diese Sendung seht oder seid in der Vorweihnachtsstimmung oder so. Ja. Ja, Weihnachten, ne? Ja, das wird ja an Weihnachten dieses Jahr, wa? Ach, Weihnachten ist ja eigentlich immer schön, oder? Ja, immer. Ja. Gibt ja Leute, die mögen Weihnachten nicht, aber dazu gehöre ich jetzt nicht, weil ist ja auch, was man selber draus macht, ne? Wir sind Familienmenschen. Hat das vielleicht damit zu tun? Bestimmt auch, ja. Und ich mag Lichter und Baumgeruch und irgendwie so Zimt im Tee. Und das sind so, ja, das und sind Karotten am Schneemann. Ja, okay, das mit dem Schnee ist halt immer so eine Sache, ne? Ja. Also die Wahrscheinlichkeit, dass wir weiße Weihnacht kriegen, ist halt immer wieder so. Ja. Obwohl, ich habe das als Kind mal erlebt, tatsächlich. Ja? Das ist total eingeschneit. Wir Ja. hatten das bestimmt irgendwie. Wir hatten vor der Garage, weil mein Vater den Schnee von dem Weg immer weggemacht hat, einen Iglu. Mhm. Echt? Habt ihr gebaut, ne? Ja. Und da konnte man wirklich drauf und rein. Ich wundere mich, dass meine Eltern das mitgemacht haben, so im Nachhinein, weil ich dachte, Mensch, wenn der mal eingekracht wäre. Aber war als Kind cool. Na gut. Ja, was ist denn der vorrangigste Gedöns zu Weihnachten? Was macht man denn da? Ich hätte jetzt spontan gesagt, Geschenke. Ja, genau. Geschenke, ne? So, und ja, was schenken wir uns denn dieses Jahr? Eigentlich müsste man sagen, Nix. Liebe. Nix. Ja, und, Das machen wir ja das ganze Jahr so, ne? Das ist ja irgendwie immer dasselbe. Das ist ja nichts Besonderes, ne? Aber zu Weihnachten schenkt man sich halt was, ne? Oder nicht? also, ich habe diesmal wirklich nichts für dich. Ich auch nicht. Na, Also, ob das funktioniert. Ich habe wirklich nichts. Ja. Ich auch nicht. Und ich komme jetzt auch nicht mehr zum Einkaufen. Na, ob das funktioniert. Also für die Kinder selbstverständlich, ne, ist klar. Da kommt ja auch der Weihnachtsmann kommt dann und so, ne? Also, ja. Oder bei anderen Leuten kommt das Christkind. Wir haben uns auf den Weihnachtsmann geeinigt. Warum eigentlich? Weil der halt so schön rot ist und Das ist einen toll, ne? dicken, flauschigen Bart hat und überall zu sehen ist. Und der Im Kindergarten ist der jetzt nicht so, weil, ne, im Kindergarten kommt ja auch schon am 6. der Nikolaus. ist ja alles nur Kommerz und so. Stimmt, der Nikolaus. Der sieht fast genauso aus. Eigentlich sieht er genauso aus. Und der kam digital. Gib mir mal den Nikolaus, dann kriegst du auch so einen rot-weißen Typen da. Die hatten sogar schon mal so einen abgedruckt, ne? Schoko-Nikolaus. Der hatte dann so eine Bischofsmütze Ja, genau, auf richtig, ja. und so einen Stock in der Hand. Also das fand ich schon sehr bemerkenswert. Ja, gut, ne? Also wenn man erwachsen ist, dann kennt man den Unterschied, ne? Ja. Ist halt so. Na gut, Dieses okay. Jahr kam der digital. Ist kein Scherz. Die haben so eine Leinwand im Kindergarten aufgehängt und dann hat der Nikolaus zu den Kindern gesprochen. Ja, bist du bekloppt. Also gut, wir feiern Weihnachten. Wie feiern wir denn? Eigentlich wurden wir schon vorher beschenkt. Na? Ja. Wir hatten mal so ein paar Folgen, da haben wir zum Beispiel lange geredet über Peripherie und neue Konsolen und so, ne? Und ja, dann... Jetzt haut's auf Kacke. Nein, ich hab mich bemüht und es ist ja auch, hey. Und dann haben wir, also wir haben uns quasi selber gegenseitig eine Konsole geschenkt. Ja. Und Wir haben uns für die Xbox Series X entschieden. Ja. Weil diverse Gründe. Ne, hatten wir auch schon mal auseinanderklamüsert. Ne? Wir glauben, dass die Spiele, die wir spielen wollen, darauf auch rauskommen. Und falls nicht, ne, dann gucken wir so uns auf der PlayStation 4 an, die da noch rumsteht. Ne? Und wenn es dann irgendwann nicht mehr geht, wenn dann irgendwann die Hütte brennt, dann müssen wir wahrscheinlich nachlegen und uns dann doch noch eine PlayStation holen. Eine PlayStation 5. Aber dann wird sie vielleicht auch noch erhältlich sein. Momentan ist das ja so, gibt's nicht mehr so. Gibt's nicht mehr, nee. Genau. Also wir haben tatsächlich noch eine Series X ergattern können. Ja. Die ist tatsächlich auch hier angekommen und funktioniert. Also man weiß ja nicht. Ja gut, okay. Was wünschen wir uns? Was wünschen wir uns? Erst einmal war das ein recht turbulentes Jahr. Das ist so ein Mischding, ne? Es war eigentlich überhaupt nicht aufregend.
im Sinne von, boah, wir haben voll was unternommen, ne? In welchem Sinne denn? Im Sinne von Es war total entschleunigt, ja? Es war ja stellenweise entschleunigt, stellenweise auch stressig, weil man immer nicht wusste, was kommt als nächstes, wie geht's weiter. Bleiben die Kinder jetzt wieder zu Hause? Okay, dafür machen wir aber eine Sendung dann nächste Woche. Da erzählen wir nämlich was über das Jahr. Genau, also die Frage war, was wünscht man sich, ne? Ja. Und Besserung? Ja, Besserung, ne? Ja, sind ja ein paar Sachen, die Lichtblicke bieten oder so, ne? Genau, also wir machen es zum Beispiel aktuell so, dass wir jetzt niemanden mehr treffen und zu Hause sind, damit wir Weihnachten mit ein paar Leuten verbringen können, die aus der Familie sind, ne? Also in unserem Fall sind das die Eltern und das finden wir schön und da haben wir auch gesagt, dann machen wir das so, damit man sich darauf freuen kann. Ansonsten ist Weihnachten eigentlich bei uns wie immer, ne? Ich habe tatsächlich sonst auch nicht viele Wünsche dieses Jahr. Nee, so was ich sage, boah, das finde ich jetzt toll irgendwie, weil ich habe das Gefühl, man hat sich während des Jahres öfter mal belohnt. Ne? Das heißt, wenn du das Gefühl hattest, boah, ich müsste mir mal was gönnen, dann gönnt man sich auch was. Und ich halte das auch für einen gangbaren Weg. Warum nur zu Weihnachten? Ja, ne? Ich habe unbedingt Bock, was zu zocken. Ja, dann gönn dir. Du gibst da sonst momentan kein Geld aus. Also wir haben wir haben da auch so eine Trophy-Box stehen, da kommen wir gleich zu. Ja. Das ist nämlich auch so sehr dominant, was da in der Ecke steht. Kaum. Ist eins von diesen Dingen, die wir zocken momentan so. Ne? Ich habe aber auch tatsächlich mich ein bisschen mehr schlau gemacht, was diese ganze VR-Geschichte angeht, ne? Weil ich da irgendwie Bock drauf hatte und ich habe mir ich habe ja eine PlayStation 4 und wir haben so ein VR-Ding, ne? Und ich habe festgestellt, nachdem ich mir die HTC Vive mal angeguckt habe und so Recherche haben wir gemacht, so, ne, dass die gar nicht so schlecht ist. Ja, diese VR von einer PlayStation 4 im Vergleich zu den anderen, für den Stand der Technik zumindest. Ne? Wenn man jetzt wirklich einen großen Schritt machen möchte, so habe ich für mich selber festgestellt, ist das tatsächlich, dann müsste ich irgendwie auf die Index oder auf die HTC Vive Pro Eye umsteigen oder sowas und dann hast du dann schon einen riesen Batzen Kohle, den du in der Hand nehmen müsstest, ja. Und meine Gurke, mit der ich hier gerade aufzeichne, ja, die müsste auch auf jeden Fall eine neue Grafikkarte haben. Ne, das ist so eine irgendwas 700 Gedöns, da zockt man nur noch Phasmophobia und wie heißt das? Wie heißt das? PlayerUnknown Battleground drauf oder sowas. Ja, also Sachen, die etwas älter sind oder die gnädiger sind mit meiner Grafikkarte. Aber würdest du die jetzt unterm Weihnachtsbaum haben wollen, die Grafikkarte, hättest du auch wieder Probleme. Da hättest du jetzt Probleme, weil du kriegst sie nicht. Na? Und wenn dann nur irgendwie über Umwege und Schwarzmarkt und vom Laster gefallen und irgendwie du müsstest irgendwelche Leute umhauen, um dann ranzukommen. Also es ist schon ein bisschen schwierig. Da warten wir lieber. Ja, da warten wir lieber und gucken mal so. Ne? Dann hätte ich echt einen Batzen Geld nicht investiert. Also was habe ich gemacht? Ich habe mir den Aim-Controller geholt für die PlayStation 4. Ja, habe ein bisschen Farpoint gezockt. Meine Fresse, wenn die Viecher dir in das Gesicht springen. Habt ihr das mal gemacht? So, ja, so einen Aim-Controller gespielt. Also ich habe ja recherchiert. Gibt ja nicht so viele Spiele dafür, ne? Aber es ist schon ein sehr immersives Erlebnis, da eine richtige Knarre in der Hand zu haben, also es sich so anfühlt und so, das ist schon cool. Ne? Aber ich glaube, wenn ich da noch ein bisschen mehr machen will, als nur Farpoint spielen, dann muss ich wahrscheinlich Zombies erschießen. Und ob ich das will, das weiß ich noch nicht, aber das werde ich auf jeden Fall auch zu Weihnachten machen. Wenn die Kinder im Bett sind, ne, weil da habe ich mal Bock drauf, so dieses Arizona-Set-Zeugs und was so. macht ihr zu Weihnachten? Was denn? Zombies erschießen? Ja, was denn? Ist doch so, ne? Was macht ihr zu Weihnachten, hast du gefragt, so, ne? Dann gucken wir auf jeden Fall Mandalorian. Auf jeden Fall, ja. Also jede Woche ist das für uns so ein Highlight, muss man einfach mal sagen. Ne? Für die komplette Firma halt irgendwie schon, für uns Piranhas. Da unterhalten wir uns auch drüber und so. Und wenn einer reinkommt, hast du die schon gesehen? Nee, okay, raus aus dem Teamspeak, Wiedersehen, hier wird gespoilert, ne? Und das ist großartig. Und diese ganzen Ankündigungen, die jetzt gemacht haben, ne? Disney, was war das noch? Da hast alles irgendwie, ne? Genau, das ist, Disney, was macht ihr denn demnächst alles? Ja, ne? Ahsoka kommt irgendwie, irgendwas mit nee, das war das Spiel. Obi-Wan Kenobi, ja, okay, aber das ist schon ziemlich geiles Zeug, ne? Könnt ihr ja mal recherchieren. Ja, wirklich, also Disney bringt jede Menge neues Star Wars Zeug. Ja. Wahrscheinlich nicht zu Weihnachten, aber zumindest demnächst und das ist auf jeden Fall cool.
weil wenn Mandalorian vorbei ist, bin ich ein bisschen traurig. Die letzte Folge haben wir noch nicht gesehen. Das ist auch nur noch die kommt ja jetzt, ne? Ja. Vielleicht gibt's ja schon Leute, die haben die schon gesehen, aber wir haben halt Disney Channel abonniert und haben uns da schon sehr viele Sachen angeguckt und Mandalorian ist halt schon deren Flaggschiff. Wäre schon schön, wenn die noch was nachlegen, oder? Das ist süß. Ja. Wer ist der Grogu? Ja. Das ist schon geil, ne? Was macht ihr denn zu Weihnachten? Macht ihr auch so ein Heimkino-Zock-Abend-Gedöns? Ja, also das wird bei uns drauf hinauslaufen. Unsere 3-jährige Tochter spielt jetzt schon, ne, mit dem Controller auf der Switch zusammen mit dem Sohn. Ne, die läuft noch ein bisschen neben der Spur. Ich glaube, das ist, sie sind beide auf einem Bildschirm und sie ist immer am unteren Rand und er will immer nach oben, so, ne? Oder wie ist das? Also eigentlich ist halt ihre Aufmerksamkeitsspanne noch sehr gering. Naja, 3 Jahre alt. Was erwartet man da? Und er will ihr das aber gerne beibringen. Ne? Deswegen klickt sie da halt so ein bisschen auf den Figürchen rum irgendwie und macht dann irgendeinen anderen Quatsch. Und er will dann gerne weiterspielen. Das geht nicht. Und wenn er es ihr dann wieder wegnimmt, weil er sagt, funktioniert nicht, ich will jetzt alleine weiterspielen, dann fängt sie an zu heulen. Ja, ne, aber er gibt sich ja Mühe, muss man ja sagen. Ja, ne? Auf jeden Fall. Also, ich vermute, komm, jetzt probieren wir es doch mal. Sie wird es schneller lernen als er. Drück einfach nach vorne, so, ja, das ist auf jeden Fall witzig. Genau, hier kannst du hüpfen. Das ist, Lego war damals total angesagt, ne, bei ihm, als er so klein war. Ja, da vor allem Batman, ne? Die ganzen Jokers, diese unterschiedlichen Joker und Two-Faces und so, sind immer durch die Stadt geballert mit ihren Piff-Paff-Pistolen und haben alles kaputt geschossen. Das fand er lustig. Genau. Ja. Ganze Lego-Püppchen fliegen durch die Gegend und da musst du halt so ein bisschen miteinander mitarbeiten. Ne? Das ist so ein Lernprozess irgendwie. Das funktioniert am Anfang überhaupt nicht und er sammelt auch nie was ein. Habe ich gedacht, der lässt alle Blips liegen. Ja. Und aber Batman ist cool, ne? Ja. Und du kannst dich halt gegenseitig immer platt hauen. Und irgendwann später dann kommt so ein Sprung irgendwie. Jetzt ist er mittlerweile fast 10, also ist 9 jetzt. Dann rafft man das irgendwie, was man da eigentlich machen soll. Was wir auch machen werden, ist unser aktuelles Spiel mit nach Hause nehmen. Ja. Ne? Und es mal in dem Stadium oder Status, in dem es jetzt gerade ist, selber zocken, die ganze Firma. Ne? Also das ist noch nicht fertig oder so, aber es hat schon mal so einen Stand, wo wir sagen, gut, wir gucken es uns mal an. Ne? Was haben wir denn da? Wir haben so ein Gefühl dafür zu entwickeln, und zwar selber und nicht nur andere beurteilen lassen, sondern dass wir selbst als Firma uns das Ding mal angucken und gucken, wo sind die Ecken und Kanten und so weiter. Wir nennen dieses Ding dann die Christmas Edition unseres Spiels. Da freue ich mich auch richtig drauf. Der Witz an der Geschichte ist, letztes Jahr um dieselbe Zeit saßen wir auch hier und haben auch über die Christmas Edition erzählt. Und der Unterschied war, dass wir damals gesagt haben, also damals vor einem Jahr, die Christmas Edition wollen wir zocken, aber sie ist noch nicht richtig spielbar. Und das ist etwas, was sich jetzt geändert hat. Das Spiel ist noch nicht fertig, aber es ist spielbar. Ja. Und jetzt kann man das zocken. Da freuen wir uns sehr drauf und können mal gucken, dann in so ein bisschen zurück und mal von oben drauf gucken, was haben wir denn da jetzt eigentlich? Also spielbar ist es eigentlich immer, so von Anfang an. Man kann immer mit dem Püppchen rumlaufen und kann Dinge tun und so weiter, aber es wird immer kompletter, ne? Das heißt also, du sagst, man ist schon sehr nah dran an dem, wie es nachher sein wird. Einige Passagen sind schon fast ganz fertig und so, andere wieder nicht. Und da kriegt man auf jeden Fall ein Gefühl dafür. Es wird halt immer besser. Genau, ja. Also ich bin ja aus dem Story-Bereich, ja, deswegen ist mein Gefühl für spielbar und nicht spielbar, um das vielleicht einmal kurz zu erklären. Ja. Die Quests sind alle da und man kann sie auch durchspielen. Bedeutet, für mich ist das Spiel spielbar. Ob der jetzt schon irgendwie seinen richtigen Kopf hat oder ob da irgendwie jetzt noch irgendwas an AI fehlt oder sowas in der Art, ne? Und was oder man sich sonst komisch so bewegt oder irgendwie überhaupt keinen Kopf hat oder sowas. Ja, alles das noch. Das sind so Sachen, die dann zum Beispiel noch, aber hattest du auch schon mal erzählt, wir müssen als Erste anfangen, als Erste fertig sein und dann nacharbeiten. Und dann nacharbeiten, ja. Und das ist Pacing, liegen Items hier oder nicht, wie sieht die Location aus und so ein Zeug. Ne? Ja. Aber diese Sachen sind halt schon da und das ist etwas, was mich sehr freut und was dann natürlich auch gleich den Spielspaß erhöht und schon einen Gesamtblick aufs Spiel ermöglicht. Da muss man an vielen Stellen noch beide Augen zudrücken, weil es halt ist noch nicht fertig. Ne? Aber man kriegt schon ein Spielgefühl dafür, Look and Feel, schon so ein bisschen hat man das schon und das werden wir auf jeden Fall machen. Genau. Gut, hast du eine Community-Frage? Bestimmt. Ja.
Es gab mal in den Credits so einen Spruch, der hieß, danke an den Schnitzelonkel fürs Essen. Was hat es damit auf sich, ist die Frage. Der Schnitzelonkel, ja. Wir haben in Wattenscheid an der Lorheidestraße, am Lorheidestadion, gearbeitet. Da hatten wir unseren Hauptsitz. Und da gab es den Profi-Grill, den gibt's heute noch, ja. Früher war da eine Pommesbude drin irgendwie und dieser Profi-Grill, der hat auch einen ganz besonderen Mensch jetzt als Inhaber. Das ist nämlich ein Sternekoch, ist das. Der gesagt hat so, okay, wir machen mal richtig tolles Essen hier auf zwar Pommesbude, ne, aber dann, wenn Schnitzel, dann richtig Schnitzel, so richtig, das schmeckt auch richtig toll, ne, so richtig butterig und so weiter. Allein nur das Schnitzel, das ist jetzt nicht irgendwie einfach aus der Pfanne, der stellt sich hin und kloppt das Ding auch noch Möbel und so weiter. Das heißt, das ist schon Top-Qualität, die er da bietet und so. Profi-Grill in Wattenscheid ist das. Und den haben wir dann den Schnitzelonkel genannt, weil wir dann nämlich regelmäßig Schnitzel essen gegangen sind. Und das war so ein Thanks-to-Ding, was da drin dann verewigt wurde, unser Schnitzelonkel. Ob der das je gelesen hat? Der das weiß? Wir haben es ihm erzählt. Ja? Okay, ja. Cool. Okay. Ja, also war vor meiner Zeit, ne? Aber den Schnitzel da gegessen habe ich auch schon. Mhm. Das ist doch echt. Der Holsteiner ist großartig. Gut, kommen wir zur Trophy-Box. Ja, ich meine, unschwer zu erkennen. Cyberpunk 2077 steht da in der, was ist das, Collectors Edition? Das ist die Xbox Collectors Edition. Ja. Weil wir ja die Series X haben, hatten wir ja eben erzählt, ne, haben wir uns die hier diese Box bekommen. Die haben wir uns tatsächlich nicht gekauft, sondern die hat uns ein befreundeter Kollege von CD Projekt Red hat uns diese Box zukommen lassen. Total lieb, ne? Das ist normalerweise traditionell. Hallo Michael. So. Hi. Ist das so, dass wenn wir zum Beispiel auf der Xbox sind, auf der Gamescom wollte ich sagen, oder wir waren auch schon in Warschau mal auf einer Messe und dann trifft man die immer mal wieder und quatscht ein bisschen mit denen, dann fragen die, hey, was macht ihr denn gerade und woran entwickelt ihr und kann man da schon was sehen? Und während ihrer Entwicklung zu diesem Spiel hier haben sie uns ein paar Mal eingeladen zu sich und sich gefreut, dass wir gekommen sind und jetzt ist tatsächlich diese riesen Collectors Edition uns zugeschickt. Ich konnte es mir nicht nehmen lassen, auch mal reinzugucken, also es ist eine Menge Kram da drin. Und das hat uns sehr, sehr gefreut. Vielen Dank an dieser Stelle dafür. Ja, vielen, vielen Dank. Und an CD Projekt Red. Genau. Viel Glück auf jeden Fall für die weitere Reise jetzt nach dem Release. Da haben sie ja ordentlich Wirbel gemacht, auch schon die Jahre davor. Und das hält bestimmt auch noch eine Weile an. So, und jetzt kommt die Frage, was halten wir davon? Wir finden es super. Wir haben noch nicht lange gespielt. Ja, 2 Abende haben wir jetzt gespielt. Genau, wir sind noch nicht besonders weit. Wir haben einmal den Nomad ausprobiert als Frau und dann haben wir einmal den Konzerner ausprobiert als Mann und sind ungefähr an derselben Stelle irgendwie stehen geblieben und so, ne? Und spielen jetzt weiter, wollten mal gucken, so ausprobieren und so. Haben jetzt so 5 Stunden gespielt oder so. Ist großartig. Sehr schönes Spiel. Also wir spielen das momentan auf der Xbox Series X. Ja. Unser Spiel läuft solide. Ja. CD Projekt postet irgendwie fast jeden Tag irgendwelche Neuigkeiten irgendwie. Das heißt, wenn ihr auch so ein Spiel habt irgendwie und wollt da Feedback lesen, guckt doch einfach mal auf deren Seite. Die sind da sehr engagiert irgendwie. Wir haben es tatsächlich, wir hätten es wahrscheinlich auf dem PC gespielt, wenn wir die Xbox jetzt nicht gekriegt hätten, ne? Ja. Und es gibt ziemlich viel Trubel, Gutes und Schlechtes, was momentan im Internet zu lesen ist. Aber die Kollegen, die sind echt sehr bemüht, irgendwie dem hinterherzukommen. Also wenn ihr Bock habt, da euch Hilfe zu holen, dann schaut einfach mal nach auf die Seite. Und ansonsten, wenn es euch so geht wie uns, dann, ich bin mal gespannt, wie es weitergeht, weil sehr weit sind wir noch nicht. Und wir haben uns auch überhaupt nicht spoilern lassen, was die Geschichte angeht. Deswegen sind wir am Stand jetzt auf jeden Fall erstmal noch sehr neugierig. Ja. Alles klar. Ja, dann weiterhin frohe Weihnachten und macht euch eine schöne Zeit und lasst den Kopf nicht hängen. Werden bessere Zeiten kommen. Ja. Alles klar. Macht's gut. Tschö. Das ist ja fast eine Waschmaschine, das Ding. Das ist riesig, oder? Ja. Das stimmt. Das ist
Aber ich habe trotzdem den Kindern verboten, sich drauf zu setzen.